Dorthin hat sich gerade etwas bewegt. Tierchen beobachten. So schön. Blöde Munke. Schau. Was? Wie Bauarbeiter. Graben Löcher und pfeifen den Leuten an. Jetzt fängt die auch noch an. Ich glaube es ja nicht einmal. Finden Sie bei uns oben Ruhe in der Natur und erleben Sie den Bündner Berg Sommer.